Und rechts 5, lang. 60. Haarnadel links, Handbremse. 150. In rechts 6, durch vor, scharfe Kurve, in rechts 2. Dann Sprung und rechts 2, Handbremse. Links 4, auf Kuppe und links 4. Dann Haarnadel links, in Haarnadel rechts, 40. Auf Kuppe, dann Haarnadel links. Und 40, Haarnadel rechts, Handbremse, öffnet sich, auf Kuppe und Schikane links 6 und rechts 5, lang. Öffnet sich 5, sehr lang, Bodenwelle, scharfe Kurve. 60, rechts 4. 60, in Haarnadel links. Und 40, Haarnadel rechts, Handbremse. 60, links 5, in rechts 5 und links 2, lang. Öffnet sich 4, sehr lang, scharfe Kurve und links 5. 60, Haarnadel links, Handbremse, mittig halten. Dann rechts 4, in rechts 3, lang und links 3. 40, Schikane rechts links, in Haarnadel rechts. Und 40, links 3. In rechts 5 und links 4, sehr lang. 60, rechts 5 und links 3, 80. Bodenwelle und rechts 3, in links 2, lang, dann rechts 3, Barriere außen. Links 3, lang, öffnet sich 4. 100, Sprung und Sprung. Dann links 3, lang, öffnet sich 3, in links 3. Haarnadel rechts und links 3, lang, nicht schneiden. 40, rechts 4, scharfe Kurve, links 2, Handbremse. Rechts 2, nicht schneiden, Steine innen. Dann links 4, öffnet sich, in rechts 5. Rechts 3, in links 3. 60, links 4, auf Asphalt. 40, Haarnadel rechts, dann Haarnadel links. Rechts 3 und links 4, scharfe Kurve, Pfosten außen. 40, öffnet sich, in links 5 und Schikane rechts links. Rechts 4 und 40, das war riskant. Rechts 4 und links 5, Barriere außen. 60, Haarnadel links, Handbremse. Dann Haarnadel rechts. Dann links 3, durch vor, auf Schlamm. 60, rechts 5, scharfe Kurve 4. Dann rechts 3, in links 2, Handbremse und rechts 3. 100, links 4. Öffnet sich 5 und links 3. Links 5, in Haarnadel rechts. Dann links 4, in rechts 4 und Haarnadel links. 60, rechts 4, öffnet sich 5, auf Kuppe, durch Tor. Und rechts 5, in links 2. 60, rechts 4, lang, öffnet sich 5 und Sprung. 200. Sprung, Ziel.